That was fun, boys. Real fun. We can see why they call you the professionals in the outfit. Shut up. At least we made some money. Hey, what did I get? Gotta be $100 here. Very nice. You weren't even invited. What now? We still need a real big take, enough for us to get out of here. Was that a setup? Law turned up real fast. I don't know. I don't think so. I'm starting to get nervous. Think they followed us from Blackwater? Maybe. They found me already near Horseshoe, but I think this lot was just locals. I hope so. I'm gonna head into Valentine, see if I can get something started there. Good idea. Either way, we should all go it alone right now. You know the deal. Don't be followed. Of course not, boss. That's it. So, wir Hübsche gehen jetzt zuerst in eine Stadt. Am besten in eine, wo wir nicht gerade gesucht werden. Da wäre es vielleicht. Und dann gönnen wir uns mal ein paar neue Ingredients und einfach noch ein bisschen Zeug zum Aufstocken. Gut, wo ane? Wo ane gehen wir? Emerald Ranch. Lily Millet. Oder? So machen wir's. Let's go! Yep. Morning. Morning! Like a sick hound. Entschuldigung. Ich sollte aufhören, die Leute zu grüssen. Nicht auf die Art. Ach, sie sind so unfähig. Warte jetzt, R2. Okay, mit R2. Nein, mit L2 kann man grüssen jetzt. Mit L1 tut man zielen dann, sobald einer in der Nähe ist. Okay. Sollte ich mir vielleicht einmal merken, irgendwann. So. Hallo. Suche nach Lily Millet. Wir suchen schon nach dem Milli. Du kannst mit den Leuten in der Gegend sprechen, um herauszufinden, wo er sich aufhält. Er. Ist Milli nicht sie? Zuerst will ich etwas kaufen. Aber das sieht nicht danach aus, als könnte man das da. Good morning, good morning. Kommst du mit? Hallo. Hallo. Ausdauer. Gump. Hi. Hoi. Oh. Das ist ein Warnsignal, oder? Okay, sorry. Sorry, sorry, sorry. Ich stehe einfach hinter dem Pferd. So ziemlich der dümmste Ort, wo man stehen bleiben kann. Easy, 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 easy. You're okay, Hi. Boy. You're okay. Folgst du mir jetzt? Mei, du süße Fratzi-Bulli. Oh. Komm. Hoi, Pferdlis. Hoi. Mäh. Hallo? Oh, sorry, Entschuldigung, Entschuldigung. Easy. Streicheln. It's okay. Alles gut, Liebs. Alles gut, alles gut. So, morgen. Neuer Tagebucheintrag. Was haben wir herausgefunden? Was haben wir Schönes herausgefunden? Horseshoe Overlook, bla bla bla. Bla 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 bla. Ruhig, Bruder, ruhig. Dutch macht sich da wohl keine Sorgen, aber ich habe langsam meine Zweifel, ob seine Gleichgültigkeit so klug ist. Ja, da ist berechtigt. Easy, easy. Gell? Alles gut. Alles gut. Gell? Bist jetzt wieder stille? Hä? Hast du dich beruhigt? Ja. Entschuldigung. Kann man die Tür auch zumachen? Wie denn? So, warum sind wir da? Ich nehme an, nicht zum Pferdli unterhalten. Kommst du mit? Liebs. Kommst du mit? Hinterschi. So, fein. Puh, haben wir auch schon andere Stadt. Nein! Ah. Wir haben es im Griff. Wir haben es im Griff. Hoi Hund! Hoi Hundi. Hoi Hundi. Hoi. Guten Morgen. Hello, boy. Oh, wir sind so süß, wie wir mit dem Hund umgehen. Doppelläufige Flinte vom Pferd. Nein, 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 nein. Let's Fertig, go, kommst du girl. mit? Sorry nochmal. Entschuldigung. Wo müssen wir ran? Ruff, ruff. Good morning, sir. Good morning. Oh, come on! Why's it always gotta be such a goddamn performance? This bleating going on in my ear. Now lay off it, Lily. God damn it. So, Lili, jetzt musst du reden. Wir müssen reden, Lili. Lily, Lili? where's our money? What? That loan you took. It's payday. I'm sorry. I don't have it right now. Well, then. I guess we got a big problem, don't we? Cooper, give him what you've got. I ain't giving him nothing except a lesson in Damn manners! Son of a bitch! Oha! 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 Willst du mich verarschen, Junge? Who's talking now, huh? All right. He has all my Aua. money. I gave it all to him. Just take everything that you find on him and let's be done with it. Please. Danke, Kollege. Ist immer wieder schön, mit dir Geschäftli zu machen. Leave me alone, won't you? You've got the debt. I didn't steal that. It's a debt. Oh, damn it. What do you want? I've got Zeuge, nothing to say. Raubüberfall. Nein. Nein. Wait a minute. Wait a minute. Fuck. Okay, wir gehen. Wir gehen. Wir gehen. Wir sind nie da gewesen. Let's go. Los. Ja. Hill. So ein huere Petze, Mann. So, Leute. Ich will jetzt wirklich in eine Stadt. Die Frage ist, in welche. Ich weiss schon mal, in welche dass wir nicht gehen. Valentine sieht eben schon noch recht gross aus. Gehen wir jetzt hin. Gehen wir jetzt hin. Hey, Morning, partner. Sir. New Hanover. Kopfgeld 55. Ja. Heartlands. Ja. Easy, girl. Easy. Find charity. Maybe charity will find you. Sollen wir ihm helfen? Trauen wir ihm? Was meint ihr Help a da? blind man. Ist er blind? Ist er blind? A dollar for your Nicht, dass wir wieder future. ausgeraubt werden. A dollar for your fate. Take this. Wir geben dem. Da. Aber wehe, du raubst es aus. So. Isch guet? Run from the Seeker, sir. Run and keep running, or help others to run. Okay. I ain't too sure what to make of that. That ain't so special. Don't waste any more time with an old blind man. Go out there and become. Ja, ich würde ja mitnehmen, aber. Nein! Nein! Wir sind asozial. Hey, mister. Hey, Mister. Hey there, mister. Wir sind so freundlich. Valentine! Es darf uns einfach niemand erkennen. Solange es niemand kennt. Warte. Warte. So. Leg dein scheiß Bandana an. Los. So. Whoa, you aiming to get folks worked up putting that on? Alles gut, Kollege. Wir laufen immer so rum. Johnny Boy? Nein, ich glaube, bevor wir jetzt wieder Ärger suchen, gehen wir wirklich zuerst pösteln. Sind ihr dabei? Afraid to let folks So. see your face? Ja, nein, ich habe einen riesigen Pickel auf der Nase und will nicht, dass ihn alle sehen. Darum habe ich das Bandana an. Excuse me. Entschuldigung! Excuse me. Musst du dich nicht entschuldigen, wir sind schuld. Entschuldigung. Good, I suppose. Hey there. Hi. Morning, friend. Jetzt kannst du auch nicht mehr gut machen, jetzt ist Listen, vorbei. I don't Grüezi. treat folks who cover up their identity. Okay, sorry. So. Much better, don't Besser. you think? Okay. Nice. Der hat alles ausverkauft. Junge, stock mal deinen Stock auf. Stock mal deinen Stock auf. So, All Pferdearznei. All mine. So, jetzt gehen wir in Tante Emmas. Wie heissen die Lädeli? That's Da, it die for an der now. Ecke einmal. Danke, tschö. Bis bald. Bis bald. Saloon. Nein. Nächstes Mal dann wieder. Da, General Store. Been a while since you came through town, ain't it? Have a look around. Grüezi, hoi. Hoi, wie geht's da? Geht's dir gut? Hallo. Verkaufen. Right. Yes. Let's see what you're selling. Gut. Ah, der kauft auch nicht. Verdammt. Schade. Mann, wir hätten so gute Sachen. Dude. Katalog durchblättern. Now, let me see. Vorräte. Konserven. Enjoy. Da wird diesen Dutchy Boy Freude haben. That's done. So, wir geben mal jetzt auch nicht mehr aus für Konserven. Wobei? Wobei? Oh, da, Okay, für mein then. Baby. Pili. It's all yours. Grüezi. Jo, Brötchen, Cracker. Oh, Haferplätzli. Pilgrim liebt's. Süßigkeiten brauchen wir nicht. Oh, Kaffee. Ja. Was ist das? Pomade? Voll ne. Voll ne. Oh, cool. Das Ding kaufen wir uns, dann können wir Kaffee machen. Der hat schon alles, hä? Der hat jetzt einfach wirklich alles. Nice. Ich bin echt zufrieden mit diesem Hut. Der ist einfach legendär. Maybe someday I'm gonna quit Valentine. Schon noch cool. Schon noch coole Sache. Einfach so Tchibo. Kein Konzept. So der Tchibo-Katalog zum Durchblättern. So Dings, so Beischützer wären noch nice. So typische Cowboy. Beischützer. Sottige. Aber in cool. My pa got killed in this here store when I was a boy. Ja, eh. Gut, dann haben wir's. Danke. Can I get you anything else? Look around. Nein, ist gut. Nein, ist gut. Nein, ist gut. Nein, ist gut. Wir machen da nicht Spontankäufe. Nein. Nein. Take care. Gut. Pilgrim! Hey, open your eyes. Hey, shut your mouth. Ist da Mist? Nein, ist es nicht. Das ist, glaub ich, nicht That was meins. just beyond belief. Aber es gefällt mir nicht. Entschuldigung. Mord. Nein. Upsi. Wir haben ja gar nichts gemacht. Wir haben ja gar nichts gemacht. Easy. Easy, Bro. Boah, aber das Pferd hat du hure Pupf. What the? Come on, let's go. Oh oh. Uhuhuhuhuhu. Ah, da ist jetzt knapp gewesen. So. Gut, haben wir's. Schönes Pferd. Schönes Pferdli. Gut. Gehen wir zurück zum Johnny. Bye. Johnny. Johnny, be good. So, jetzt werden wir hoffen noch nicht mehr gesucht. Jetzt fahren jetzt nicht mehr nach uns. Stabiles Kopfgeld. Sollen wir einfach mit dem geklauten Pferd wieder reinlaufen? So, hallo, wir haben noch ein Pferd zu verkaufen. Das haben wir gefunden in der freien Wildbahn. Für die machen wir einen guten Preis. 1000 $. Dann gehört's dir. Wieder dir. Come on, work. Das Ding schmeißt mir jetzt gerade ab. Mister. Das schmeißt mir jetzt gerade, Mister, Sir. Das schmeißt mir jetzt gerade ab. Hi there. Valentine, Kopfgeld, 67,50. Keine Ahnung wieso. Keine Ahnung, wir sind immer so brav. Ist Bandana. Gut. So, kannst du da bleiben. Ah, warte, du hast noch etwas für uns. Hallo. Hallo. Gib mir das Zeugs. Gib mir das Zeugs. Da. Oh! Easy, Bro. Easy. Easy. Eben. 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 So, danke, Kollege. Scheiß die Wand an. Du freches Kögli, du. Du freches Kögli, du. Wegen dir habe ich meinen Hut verloren. Da, was sagst du jetzt? Ich sollte mich dringend putzen. Hey. Ich sehe aus. Damn it. Whoever you are, I don't want no trouble. Warte, ich glaub, da hinten ist er. Johnny. Johnny. Wie kann ich mein Ding wieder aufladen? Da. Da. Glaub, ja. Ah, nein. Schade. Das ist jetzt noch blöd. Schmeiß doch den Scheißdreck nicht so weg. Oh Mann, hoi, Johnny Boy. Na, hast du mich vermisst?